Servus, habe die Ehre und herzlich willkommen zu einer brandneuen, knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Das heutige Thema hat was mit dem heutigen Tag zu tun. Der heutige Tag ist der 6. Dezember. Das bedeutet der Namenstag des heiligen Nikolaus. Das heißt, heit geht's um das Brauchtum des Nikolaus. Wie sonst immer auch, ich erklär das, wie's bei mir da ist. Es ist sehr gut möglich, dass das in anderen Bereichen von Bayern schon wieder ganz anders ist. Aber trotzdem fangen wir jetzt einmal an. Und zwar, wie schaut der gute Kerl überhaupt einmal aus? So schaut der heilige Nikolaus aus. Zumindest bei uns. Erster sehr wichtiger Aspekt. Der Nikolaus hat keine rote Zipfelmütze. Die rote Zipfelmütze ist eine reine Weihnachtsmann-Geschichte. Der Weihnachtsmann hat mit dem Nikolaus nichts zu tun. Der Nikolaus hat eine Bischofsmütze, eine sogenannte Mitra. Das ist das Gerät da. Das hat hinten zwei so Bommel. So schaut das aus. Des Weiteren hat er einen weißen Bart und weiße Haare, ein altertümliches Bischofsgewand, weiße Handschuhe und was hat er immer dabei? Sein goldenes Buch. In seinem goldenen Buch steht alles drin, was das Kind, zu dem er kommt, verbrochen beziehungsweise gut gemacht hat. Ja, eigentlich steht nicht recht viel drin. So viel also zum Nikolaus. Jetzt kann der natürlich nicht allein auf der Achs sein. Der braucht noch einen Helfer. Und der kommt jetzt. Am Nikolaus sein Helfer ist der Knecht Ruprecht. Der Knecht Ruprecht redt im Normalfall gar nix, schaut relativ weiß aus, hat einen großen schwarzen Bart, meistens mit einem Haufen Fell oder Pelzmantel hat er, als kleine Accessoires noch Ketten oder Ähnliches dran, das was ein wenig schebert, wenn man rumrennt. Und natürlich die zwei wichtigsten Utensilien. In erster Linie mal eine Rute für unartige Kinder und einen Sack. In den Sack kommen entweder Geschenke oder alternativ unartige Kinder. Der Knecht Ruprecht wird bei uns einmal auch als Krampus bezeichnet. Ich weiß schon, in manchen Orten versteht man unter einem Krampus wieder ganz was anderes. Aber ja gut, bei uns ist es so. Der Krampus Schrägstrich Knecht Ruprecht hilft bei unserem Nikolaus Geschenke schleppen, Kinder ermahnen und assistiert dem Ganzen so ein bissel. So, jetzt habt's gesehen, wie die zwei Kerl bei uns ausschauen. Und diese beiden Personen haben bei uns einen Bildungsauftrag. Und zwar schaut es folgendermaßen aus: Sie gehen am Vorabend des Nikolaustages, das heißt am 5. Dezember, von Haus zu Haus und überall, wo praktisch kleine Kinder sind, kommen sie rein, ermahnen die Kinder, was falsch oder schlecht gemacht haben, und loben sie, wenn sie was gut gemacht haben übers Jahr. Am Schluss kriegen sie dann im besten Fall noch ein wenig ein Nikolaussackerl. Das ist ein kleines Säckchen. Da han Nüsse drin, da han Mandarinen drin, da ist ein Schoko-Nikolaus eventuell drin. Sowas in der Richtung. Kleinigkeiten, nichts Großes. Ich weiß, dass in anderen Regionen von Bayern wieder ziemlich anders ausschaut. Und zwar, da gibt's dann statt Knecht Ruprecht oder dem Krampus, den's bei uns gibt, gibt's halt andere Krampusse, Krampen, Kramps, ihr wisst, was ich mein. Oder Berchten und Brechten, glaub ich, gibt's auch. Tät mich mal interessieren, wie's für enk ausschaut, schreibt's es einmal in die Kommentare rein. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid freundlich. Bis zum nächsten Mal. Servus.